besonders wichtig bei Diktat ist CH. Bevor CH A, O, U, dann klingt das wie K. Und S auch. Ansonsten S plus A, E, I, O, U oder J, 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 dann ist das immer S. Ja, das sind wichtig. C, H und S. Eigentlich Regeln sind viele. I, das ist auch I, das ist I, das ist auch I, Z. Also diese alle kann ich nicht jetzt, aber ja, wir führen Diktat. Also wir führen einen Diktat. Kuli Papier haben Sie schon? Okay, dann wir beginnen mit Diktat. Wilson Schulweg, ich schreibe zweimal. Wilson Schulweg sind Sie gegangen. Wilson Schulweg sind Sie gegangen. Wilson Schulweg sind Sie gegangen. Okay, jemand sagt, meine Eltern sind, ich sage normalerweise zweimal, meine Eltern sind beide Ärzte. Meine Eltern sind beide Ärzte und ich dachte lange Zeit und ich dachte lange Zeit, Komma, dass auch mein Traumberuf ist. Das auch mein Traumberuf ist. Punkt. Meine Zeugnisse waren schon in der Grundschule, sehr gut, waren schon in der Grundschule sehr gut und deshalb bin ich sofort nach der 5. Klasse auf das Gymnasium gegangen. Punkt. Mir hat Schule immer Spaß gemacht. Mir hat Schule immer Spaß gemacht. Vor allem Latein, Biologie und Chemie. Punkt. Nur in einem Park hatte ich immer Probleme.
Nur in einem Fach hatte ich immer Probleme. Doppelpunkt. In Mathe musste ich viele Stunden für das Abitur lernen. Nach dem Abschluss habe ich mich um einen Medizinstudienplatz beworben und eine Zusage für die Ruprecht-Karls-Universität Heidelberg bekommen. Punkt. Aber nach 2 Jahren war mir klar, dass ich keine Ärztin werden wollte. Punkt. Ich bin dann für ein Jahr nach Brüssel gegangen. Und habe dort ein Praktikum gemacht. Nach Brüssel gegangen und habe dort ein Praktikum gemacht. Punkt. Danach habe ich in Marburg Politik studiert und jetzt arbeite ich seit einigen Jahren am Geschwister-Scholl-Institut für Politikwissenschaften in München. Ja, also, das war dann der Text. Jetzt checken wir, wie viele Fehler haben wir begangen. Kein Problem, keine Panik, das machen Sie auch nicht öfter vielleicht, aber wir checken, ob wir fast alles richtig hatten. Moment bitte, ich checke, wo es ist. Ja, hier, das haben wir gelesen. Welchen Schulweg sind Sie gegangen? Bitte checken Sie selbst.
Sie checken selbst und dann checken wir, wo wir Fehler machten. Ja, das war der Text. Selbst korrigieren und Fehler notieren. 5 oder 15 oder 20, kein Problem. Hallo Shubham. Shubham, heute hatten wir einen Überraschungstest, okay? Es war eigentlich mein Fehler. Gestern hatte ich eigentlich Gäste und dann vergaß total. Und morgen wollte ich dann nicht extra teilen. Ich sagte, okay, lass die Freunde kommen, wir machen etwas. Also heute haben wir eigentlich Diktat geführt. Ich habe gelesen, unsere Kollegen haben schon geschrieben. Und jetzt checken wir, wie viele Fehler sie begangen haben. Sie korrigieren selbst und sagen uns Bescheid. Ja. Shubham? Ja, ich mache mit Windows. सर थोड़ा सा जूम करोगे ना? Ja, warum nicht? Also so kann man vielleicht besser lesen jetzt. Meine Eltern sind beide Ärzte und ich dachte lange Zeit, dass das auch mein Traumberuf ist. Meine Zeugnisse waren schon in der Grundschule sehr gut und deshalb bin ich sofort nach der 5. Klasse auf das Gymnasium gegangen. Mir hat Schule immer Spaß gemacht, vor allem Latein, Biologie und Chemie. Nur in einem Fach hatte ich immer Probleme. In Mathe musste ich viele Stunden für das Abitur lernen. Nach dem Abschluss habe ich mich um einen Medizin-Studienplatz beworben und eine Zusage für die Ruprecht Karls-Universität Heidelberg bekommen. Aber nach 2 Jahren war mir klar, dass ich keine Ärztin werden wollte. Ich bin dann für ein Jahr nach Brüssel gegangen und habe dort ein Praktikum gemacht. Danach habe ich in Marburg Politik studiert und jetzt arbeite ich seit einigen Jahren am Geschwister-Scholl-Institut für Politikwissenschaften in München. Also das war der Text. Wie viele? Sie können checken und sagen bitte. Es ist kein Problem, wenn Sie viele Fehler begangen haben. Das machen wir heute zum ersten Mal als Surprise-Test. Okay, kein Problem, aber Sir, the past line is not visible. am Anfang, Yeah. okay. Jetzt ist das besser? Yeah. So können Sie checken. 8 Fehler. 8 Fehler, okay. Was sagen die anderen? 12, sir. Okay. Das ist 3 nur, sehr gut. Sehr gut. 12, sir. 12, alles klar. Wir können auch immer wieder sowas nehmen. Und jetzt, eigentlich am Anfang habe ich es gelesen und Sie haben geschrieben. Und jetzt Sie lesen und ich schreibe. Oh nein, das machen wir nicht. Aber jetzt können Sie einfach lesen. Und dann checken wir, wer liest wie.
Gut. Klar? Das wäre dann auch Lesen, Übung. Wer will das lesen? Bitte schon. Thomas? Yes, sir. Ja, bitte. Thomas Sonneborn 43. 40. Meine Schulbiografie ist ein bisschen kompliziert, denn ich bin nicht auf direktem Weg zum Studium gegangen. Ich bin mit 7 Jahren in die Schule gekommen und habe mit 15 nach dem Hauptschulabschluss die Schule verlassen. Meine Noten waren nicht schlecht, aber ich hatte damals keine Lust mehr auf Schule. Ich habe dann eine Ausbildung als Mechaniker begonnen. Mechaniker. Das war aber auch nicht das Richtige für mich. Ich habe die Ausbildung abgebrochen. Mit 17 bin ich zurück auf die Realschule gegangen und habe meinen Realabschluss gemacht. Realschulabschluss gemacht. Okay, gut. Weil meine Noten sehr gut waren und mir das Lehren Spaß machte, habe ich auf das Gymnasium gewechselt und nach 2 Jahren mein Abitur gemacht. Ich hatte da tolle Lehrer und Lehrerinnen, die mir sehr geholfen haben. Nach dem Abitur habe ich an der Fachhochschule studiert und heute bin ich ein erfolgreicher Maschinenbauingenieur. Okay. Normalerweise sagt man nicht ein. Ja, heute bin ich erfolgreicher. Ein sagt man nicht vor Beruf. Aber sehr gut. Du hast super gelesen. Wunderbar. Danke, Sir. Okay, nächste Person liest auch was. Hier haben wir kleine Texte. Das ist auch cool. Wer will jetzt weiter? Das sind kleine Texte. 3-4 Zeilen nur. Was du auf jeden Fall wissen solltest. Kann ich? Ja, bitte, gerne. In unserer Schule gibt es zahlreiche Extraangebote für die Schülerinnen und Schüler, vor allem in den Bereichen Musik, Sport und Medien. Die Termine sind in der Regel am Nachmittag und nur in die Schulzeit. Es kann teilnehmen, wer will. Und die Teilnahme ist fast immer kostenlos. Ausnahme tauschen und Reiten, informiere dich zu aktuellen Angeboten am schwarzen Brett. Gut, sehr schön. Wunderbar. Nächste Person. Wer will, sollte einfach mitlesen. Wir haben heute kein Stammtischthema. Also einfach was lesen. Du hast Spaß an Mathe. Diese Veranstaltung findet in unserer Schule jedes Jahr im März statt. Wir treffen uns nach Schulschluss in der Schule und lösen bis zum nächsten Morgen spannende Matheaufgaben. Diese sind etwas komplizierter als die Aufgaben im Unterricht. Die Aufgaben werden gemeinsam in der Gruppe gelöst. Alle Schüler und Schülerinnen ab Klasse 6 sind herzlich willkommen. Super, sehr gut. Und was hast du das gelesen? Schule? Ja. Nächste Person bitte. Einfach ohne Angst, Freunde. Wir sind hier alle Freunde. Also kein Meister. Ist von Himmel gefallen. Bitte. 3. Wer will lesen? Beginne, Sir.
Okay? Ja, du gehörst zu den knapp 3 Millionen Schülerinnen und Schülern in Deutschland, die mit dem Bus zur Schule kommen, einen aktuellen Plan mit den Ankunfts- und Fahrradzeiten der Schulbusse findest du immer am schwarzen Brett. Achtung, wir haben eine Baustelle März bis November vor der Schule und die Haltestellen haben sich geändert. Okay, noch eins. Herr Kub. Herr Kub ist montags bis freitags von 13 bis 17 Uhr an unserer Schule. Er ist Ansprechpartner für alle Schülerinnen und Schüler, aber auch Lehrerinnen, Lehrer und Eltern. Er unterstützt dies bei Fragen und Problemen rund um die Schule und hilft dir auch bei Sorgen und Schwierigkeiten im Alltag, in der Familie oder mit Freunden. Herr Kuf vermittelt auch bei Konflikten. Vielen lieben Dank. Also, ich denke, viele wollen nicht mitlesen, aber ja, schon okay, das ist wunderbar. Das einige von uns haben schon gelesen. Okay. Also Freunde, das war es eigentlich. Wir wollten einfach Diktat führen und was lesen.